Alles, was du über Power aus Chainsaw Man wissen musst in diesem Video. Erstmal fette Spoilerwarnung, vor allem für die Anime-Onlys. Liken, teilen, kommentieren, Glocke weg, ihr wisst Bescheid. Power übernimmt die weibliche Rolle in unserem dreiköpfigen Protagonistencast. Obwohl sie aussieht wie ein Mensch, ist sie keiner. Aber sie ist auch kein Devil, sondern Power ist ein Fiend. Das bedeutet, sie ist ein Devil, der den Körper eines toten Menschen angenommen hat. Im Fall von Power den eines jungen blonden Mädchens. Einen Fiend in Chainsaw Man könnt ihr immer an dem Kopf erkennen. In Powers Fall sind es die blutroten Hörner. Bevor sie ihre Fiendform angenommen hat, war sie ein ganz normaler Devil, nämlich der Blood Devil. In dieser Form ist sie ca. doppelt so groß, hat 4 Arme, scharfe Zähne und ein paar ausgewachsenere Hörner. Wie der Name Blood Devil schon sagt, kämpft sie mit ihrem eigenen Blut. Sie schneidet sich zum Beispiel ihre Arme auf und das Blut, was dabei rausspritzt, formt sie in Waffen. Diese Fähigkeit heißt Blood Manipulation. Beispiele sind zum Beispiel der Bluthammer aus ihrem ersten Auftritt, Blutspeere oder der 1000 Terra Blood Rain, bei dem Power einfach mal 1000 Schwerter aus Blut regnen hat lassen. Das war allerdings in ihrer Devil-Form, nicht in ihrer Fiend-Form. Und wenn wir schon dabei sind, natürlich ist die Fiend-Form etwas schwächer als die Devil-Form. Unter anderem hat sie die Fähigkeit, Blut aus weiter Entfernung zu riechen. Sie legt eine relativ hohe Geschwindigkeit an den Tag und hat zum Beispiel einmal Denji outpaced. Dazu kommt natürlich auch noch, dass sie sämtliche Fähigkeiten hat, die jeder Devil und jeder Fiend besitzt. Das wäre einmal die Regeneration durch Blut, zweitens die Fähigkeit, Verträge zu erstellen und drittens die Wiedergeburt in der Hölle. Das bedeutet, wenn Power stirbt, wird sie in der Hölle wiedergeboren und wenn sie in der Hölle stirbt, wird sie in der Menschenwelt wiedergeboren. Ihre Regeneration durch Blut ist übrigens sehr viel stärker als bei den meisten anderen Devils. Das liegt einfach daran, dass sie der Blood Devil ist. Wenn sie zu viel Blut konsumiert, wachsen ihre Hörner weiter raus und bilden eine neue Form. Wenn das der Fall ist, ist Power nochmal ein Stück schneller und stärker. In der gesamten Laufzeit von Chainsaw Man haben wir Power nur einmal einen Vertrag eingehen sehen und das ist der mit Denji. Genug von ihren Fähigkeiten, kommen wir zu ihrem Charakter. Power ist narzisstisch, asozial und laut. Die Hauptinspiration für ihren Charakter ist Eric Cartman aus South Park. Dazu kommt, dass sie eine chronische Lügnerin ist, die alles immer so darstellt, dass es für sie am besten ausgeht. Wie Cartman eben, sie schiebt immer die Schuld auf andere. Am wenigsten Respekt hat sie vor Menschen. Denn sie hasst menschliche Werte wie Fürsorglichkeit, Dankbarkeit oder Vertrauenswürdigkeit. Sie lästert, geizt rum und erzählt sämtliche Geheimnisse weiter, die man ihr anvertraut. Genau genommen feiert sie nur sich selber, alle anderen sind kacke. Zum Beispiel ist sie direkt am Anfang der Geschichte bereit dazu, Denji zu verarschen und ihn auszutricksen, um ihre eigenen Bedürfnisse zu stillen. Sie war original dazu bereit, sein Leben zu opfern. Das Interessante in dieser Situation war, dass sie es für ihre Katze Miaui gemacht hat. Ja, ihr habt richtig gehört, diese Hängengebliebene hat ihre Katze echt Miaui genannt. Unfassbar kreativ. Jedenfalls ist diese Katze unser erster tiefer Einblick in Powers wirklichem Charakter. Denn zu ihr hat Power eine tiefere Verbindung. Sie haben Zeit zusammen verbracht, weswegen Power sie in ihr Herz geschlossen hat. Man kann sehr deutlich sehen, wie viel Miaui in Powers Leben bedeutet. Und genau dieser Miaui-Flashback ist ein Foreshadowing auf Powers gesamten Charakter. Denn ihre Entwicklung ist mit die größte in der gesamten Show. Denn im Laufe von Chainsaw Man legt sie ihre narzisstische Ader immer mehr ab und wird extrem abhängig von ihrem Umfeld. Ihre Beziehung zu Aki und vor allem zu Denji wird immer intimer und menschlicher. Ihr müsst euch das so vorstellen wie Mowgli, der eigentlich ein Mensch ist, aber von Affen erzogen wurde. Das sorgt dafür, dass er diese affentypischen Charakterzüge hat. So ähnlich läuft das mit Power. Sie ist ein Devil, der absolut narzisstisch ist und im Laufe der Geschichte, je mehr Zeit sie mit Menschen verbringt, desto menschlicher wird sie. Dieses Abweisende und Arrogante war mehr oder weniger nur ein Schutzschild, um nicht verletzt zu werden. Denn gefühlstechnisch ist Power sehr viel weicher, als sie tut. Denn wenn du dich vor anderen öffnest und deine Schwächen offenbarst, dann bist du natürlich auch angreifbar. Und Power weiß das. Ich meine, das erste, was wir über sie erfahren, ist, dass sie gemobbt und verarscht wurde, und zwar vom Fledermausteufel. Die harte Realität hat sie erzogen und genau so hat sie auch gelebt. Am härtesten wird ihre Zuneigung und Abhängigkeit nach dem International Assassins Arc dargestellt, wo ihre Psyche aufgrund von bestimmten Ereignissen komplett im Arsch ist und Denji und Aki sich um sie kümmern müssen. Gekrönt wird das Ganze dann mit der Szene, als Power Denji einen Geburtstagskuchen bringen will. Spätestens hier wird klar, was Power für eine gigantische Charakterentwicklung im Laufe der Geschichte durchmacht. Die Person, die davon gesprochen hat, dass sie auf alles scheißt und dass das Leben wertlos ist, bringt Denji eine Geburtstagstorte, die literally dafür steht, dass man das Leben und die Geburt feiert. Solche Gesten und kleine Aufmerksamkeiten sind genau das Gegenteil von dem,
was ein Narzisst tun würde. Das, meine Freunde, ist die neue Power, der Teufel, der zum Mensch wurde. Unglaublich, wie schön Fujimoto in nur 97 Kapiteln dieses Development geschrieben hat. Nur um sie dann vor unseren Augen zu töten. Ja, ihr habt richtig gehört, Power wird vor unseren Augen erbarmungslos weggeballert. Einer der erbarmungslosesten und härtesten Plot-Twists im gesamten Manga. Jedenfalls spitzen sich daraufhin die Ereignisse zu und das nächste Mal, wo wir Power sehen, ist mit Denji zusammen in der Mülltonne. Denn dort vollziehen sie den vorhin erwähnten Devil-Vertrag, der beinhaltet, dass sich Power komplett für Denji aufopfert und quasi ein Teil von ihm wird. Das ist auch die finale Szene von Powers genialem Character Development. Sie opfert original ihr Leben für jemand anders. Am Anfang der Story wollte sie Denji sein Leben für ihren eigenen Zweck opfern. Und am Ende der Story opfert sie ihr eigenes Leben für Denji. Eine von vorne bis hinten runde und perfekte Charakterentwicklung. Und locker einer der besten weiblichen Shonen-Charaktere, die wir seit Jahren bekommen haben. Jedenfalls ist Denji sein Teil des Vertrags noch nicht erfüllt. Denn was Power von Denji verlangt, ist, dass er den neuen Blood Devil findet, sich mit ihm anfreundet und ihn zurück in Power verwandelt, damit die beiden wieder Buddies werden können. Das waren Powers letzte Worte. Und Fans sind sich einig, dass wir zumindest den Blood Devil in Chainsaw Man 2 wiedersehen müssen. Jedenfalls ist Power jetzt ein Teil von Denji und er hat dadurch geupgradete Fähigkeiten. Er beherrscht nun auch die Blutmanipulation und kriegt neue Fähigkeiten wie zum Beispiel Blutdoppelgänger, ähnlich wie in Naruto. In Chainsaw Man 2 haben wir übrigens gesehen, wie Denji eine Katze statt Menschenleben rettet, was symbolisch natürlich auch dafür steht, dass Power jetzt ein Teil von Denji ist. Obwohl sie tot ist, ist sie immer noch bei ihm. Das war alles, was ihr zum Blood Fiend Power wissen müsst. Schreibt mir in die Kommentare, welcher Charakter als nächstes kommen soll. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Checkt gerne meine anderen Videos ab und denkt an die Geburtstage von euren Liebsten.